Die gelbe Flagge zeigt uns Startbereitschaft und Boxen auf zum siebten Rennen. Preis der Wetternamen Kalkmann Filiale Rennbahn Düsseldorf. Guter Startgleich von Sea of Marengo. Toriano ist dabei, an der Innenseite aber auch Prinz Oliver. Dahinter dann Marshmallow vor Carisoke und Digger. Vorne aber, da sehen wir außen Sea of Marengo jetzt mit knappem Vorteil. Prinz Oliver dahinter mit Toriano, dann an vierter Position Marshmallow, Carisoke dahinter und Digger an der Innenkante. Da sind sie Ausgangs der Kastanienallee, also Ende gegenüber angelangt. Sea of Marengo ist voran vor Prinz Oliver, dahinter Toriano, innen dahinter oder daneben muss man sagen Marshmallow ganz in Digger vor Carisoke. So geht es jetzt den Berg hinauf und vorne weiter Sea of Marengo an zweiter Position. Prinz Oliver, dann Toriano, Marshmallow, Digger und Carisoke. Der Vorteil von Sea of Marengo, den Berg hinauf etwa zwei Längen. Dahinter bleibt es bei Prinz Oliver, der jetzt aber wieder sicher gleich näher herangeführt wird. Dann Toriano, dahinter Marshmallow, dann innen Digger vor Carisoke. Aber vorne geht Sea of Marengo seinen Streifen weiter und hat unverändert diese zwei Längen jetzt in den Schlussbogen mit hineingenommen. Dahinter Prinz Oliver, jetzt wird Marshmallow in die Partie geworfen und außen Toriano. Es geht in der Geraden jetzt an die 400 Meter Marke heran. Sea of Marengo ist noch mal ein bisschen abgesprungen, hat drei Längen Vorteil. Dahinter Prinz Oliver mit Marshmallow, dann Carisoke vom letzten Platz jetzt eingesetzt. Das macht der Boden gut, kommt immer besser in die Partie. Aber vorne noch Sea of Marengo, außen jetzt Carisoke auf dem zweiten Rang, setzt noch mal nach, wittert morgen Luft. Aber Marshmallow tritt jetzt noch mal an, Sea of Marengo aber führt. Sea of Marengo beim Jahresdebüt, Marshmallow noch mit dem letzten Versuch. Sea of Marengo aber gewinnt vor Marshmallow, dann Prinz Oliver, Carisoke, Toriano und Digger. セm carsmallow Bis zum nächsten Mal. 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 Bis zum nächsten Mal.